Lillys großer Stolz Am Ufer des azurblauen Sees lebte Lilly. Sie war ein fröhlicher kleiner Elefant, ihr Fell schimmerte im Sonnenlicht. Lilly liebte es, im Wasser zu planschen. Die Fische und Frösche waren ihre Freunde. Sie spielte gern Verstecken mit ihnen. Eines Tages wollte Lilly etwas Großes erreichen. »Ich werde den See überqueren«, rief sie mutig. Ihre Freunde schauten erstaunt. Lilly hatte noch nie den breiten See überquert. Die anderen Tiere zweifelten. »Das ist zu weit«, warnten sie Lilly. Aber Lillys Entschluss stand fest. »Ich bin stark. Ich schaffe es«, sagte sie stolz. Ihre Freunde beobachteten, wie sie startete. Lilly stapfte mutig ins Wasser. Ihre großen Füße fühlten den weichen Seeboden. Jeder Schritt machte sie stolzer. Bald war Lilly nur noch ein kleiner Punkt. »Sie ist wirklich mutig«, flüsterten die Tiere. Sie beobachteten und hofften. Die Reise war lang und anstrengend. Lillys Herz pochte. »Ich kann das«, sprach sie zu sich. Der gegenüberliegende Ufer nahte. Nach Stunden erreichte Lilly das Ziel. Sie schnaufte und lachte. »Ich hab's geschafft«, rief sie glücklich. Ihr Stolz strahlte weit. Zurück am Ufer feierten alle Lillys Erfolg. »Du bist unsere Heldin«, riefen die Tiere. Lilly fühlte sich sehr stolz und glücklich. Lilly lernte, dass Stolz aus harter Arbeit kommt. Sie betrachtete den See anders jetzt. Es war ihr See der Herausforderung und des Stolzes geworden. Jetzt herunterladen und jeden Tag neue Geschichten entdecken.